Sie motzen über etwas und ich motze dann einfach über sie. Ich bin Chantal und ich arbeite bei Watson und ich beklage mich über Schweizer in den Ferien. Eigentlich habe ich per se ja nicht etwas gegen die Schweiz oder gegen die Schweizer. Ich habe einfach das Gefühl, im Ausland sind das ganz andere Menschen. Sie nerven mich. Sie sind überall. Ich meine nicht Mallorca oder Ibiza, sondern ich treffe sie in Uganda, im Dschungel. Und ich meine, ich gehe ins Ausland, um neue Leute kennenzulernen, andere Kulturen. Aber nein, es hat überall nur Schweizer. Wenn sie hören, dass du Schweizerdeutsch redest, dann kommen sie automatisch zu dir. Und dann sind sie im Ausland, sie sind immer am Reklamieren. Ja, die öffentlichen Verkehrsmittel sind schlechter als das SBB. Warum? Ich verstehe nicht, warum sie überhaupt in die Ferien gehen, weil sie gehen Fondue essen, sie nehmen ihr eigenes Aromat mit. Und dann gibt es noch ganz extreme Beispiele. Kann ich fast nicht sagen. Dann nimmt seine Bettdecke mit, seine Bettdecke. Oder das WC-Bürsteli. Weil es nicht hygienisch genug ist. Sie legen sich immer so typisch schweizerisch an. Dann haben sie Trekkinghosen an. Weißt du, die Hose, die du kannst mit dem Reissverschluss aufmachen kannst, wenn du heiß hast, das kannst du abziehen. Nein, Trekkinghosen allein sind ja nicht schlimm. Aber dann haben sie eben die Socken an, bis zu den Knien und Sandalen. Emil, wie hast du in die Schweiz kommen, als du die gesehen hast? Warum hast du im Flughafen das nicht gemerkt? Du musst auch etwas trinken, Emily. Zum Wohl. Dann war ich mal in Thailand und ich glaube, dort ist der Hass gekommen, der Hass auf die Schweizer im Ausland. Und dann hat es so richtige Ur-Schweizer Gruppen gehabt. Dann sind sie an der Poolbar und haben bestellt, ich hätte gerne 2 Bier. Nein, ich verstehe es nicht. Als ich in der Ferien war in Mexiko, hat so eine Gruppe gehabt. Sie haben einen 30-minütigen Smalltalk geführt über das Buffet. Also ich habe gefunden, es war das beste Buffet, das ich je hatte. Ah, aber welchen Part vom Buffet hast du dann am besten gefunden? Warum unterhalten die sich 30 Minuten lang über so etwas? Oh Gott, Emily. Schweizer im Ausland sind mühsam. Liebe Bürger, liebe Bürgerinnen, bitte zieht euch einfach ganz normal an. Und bitte sprecht nicht jeden Schweizer an, der in der Ferien sind. Gewisse Schweizer wollen das einfach nicht. Bitte entzieht mir nicht den Schweizer Pass. Sonst muss ich auswandern. Und dann sehe ich all die Schweizer und das möchte ich nicht. Es langt in den Ferien.